warte mal. Was ist denn du, was er tut? Kannst du mir nicht kommen? Hallo. Mach je niks, Tony, die hören niet. Ja, wat trouwens een opje. Oh, man, nou een feestje niet. Wat een liefde, Tony. Ik heb nou een vlak inslag. Roer, bitte! Tony, wir hören dich. Ruhig, bitte! Die Kraft liegt in der Rohr. Alles klar, Hammer. Als je nou zo ziet. We stellen hier 2 jaar bij. Oh ja. Wenn er verliert, ja. Hier, 5 Bier. Voilà, volgens mij de stress te voelen. Ja, je, Schule. Ja. Batterie war leer, Tony. Ja, mach je niks, mijn jongen. Maar je goed. Also noch einmal. Das ist wieder okay. Pascal und ich, wir bedanken uns 1000-mal, mehr wie 1000-mal für den... Bis 1000-mal. Ich bin mit dir Ich danke für alles. Wir bedanken uns ganz herzlich für den zahlreichen Besuch. Das war heute wirklich ein super, super, super Publikum. Gott sei Dank hat das Wetter mitgespielt. Ich will mich bedanken beim ganzen Personal, das uns heute geholfen hat, bei der Mara, beim Heinz, beim Marc, bei Chris, bei Kerstin, bei Margret und bei Stefan aus Trier. Wir bedanken uns 1000-mal. So, wir machen das nächstes Jahr noch einmal, wenn ihr wollt. Wir stellen uns euch jetzt die Freitagsfernsehen aus Ludwigsburg vor, da kriegt ihr noch eine Finale und dann könnt ihr noch eine Stunde, bis 1,5 Stunden im Tag zusammen. Schon lange dabei. Die ist fast die jüngste, die dabei ist, bei unserem Josie. Dann bedanken wir uns bei unserer Helene Fischer und Beate Sam.
von Jean-Marie, unser Komiker. Gönnt den Jungs noch einen Schluck und dann machen wir euch noch ein Lied für die Finale. Und danach können wir dann noch ein bisschen tanzen. Die Trinken ist noch genug da. Wir haben auch noch ein bisschen Wienerwürstchen. Sagt ruhig rein. Und noch einmal vielen Dank.